Vielleicht können wir aber gleich im Lift. Oh, da geht's auch runter. Ziemlich ungesund da auf diesen Bäumen, merke ich gerade. So, kommt man da irgendwo runter? Nie höcht. Ja, ist ja nicht froh, dass ihr uns da überall runterlasst. Ich habe eigentlich keinen Bock, da oben zu übernachten. Das fände ich irgendwie ein bisschen gaggy. So, da kommt man jetzt runter. Wuhu! Wir sind zum Glück noch halb verreckt. Kommt man von da über? Ich würde jetzt eigentlich gerne da rüber kommen. Wir können uns ja voll Gras überbauen. Mit unserem Kubbel. Dann haben wir da einen riesigen Einschiss. Aber das ist ja eigentlich ziemlich gleich, oder? Hauptsache, wir kommen auf die schwebende Insel da rüber. So. Jetzt wissen wir immer, wenn wir die Kurbelbrücke da sehen, wir sind schon mal da gewesen. Das hat da auch etwas Gutes, oder? So. Von da kommt man von da ins Wasser. Ja. Das heisst, wir machen jetzt da einen Olympiasprung ins Wasser. Ja, ich weiß, dass ich viel Olympiasprung, Olympia-Jump, Olympiasprint sage, aber Juhu! Geronimo! Oder hat's einen Giftfrosch? Du stirbst jetzt. Haben wir den mit dem Bogen getroffen? Oh, Scheisse. Schau da! Oh, voll abgelust hat er. Die Poison Frog Skin brauchen wir für ein Ding. Wie heisst's? Für die komischen Giftpfeile da. Das heisst, wir nehmen sie jetzt mit. Gut, dann haben wir dort ein paar Spinnis. Und was haben wir noch? Ein paar Skelettli, sicher auch noch. Ein paar Scheiß-Skelett. Boah, die Landschaft, Mann. Echt episch. Und da hat es ein paar Affelis und einen roten Frosch, der stirbt jetzt auch gerade. Oh, wir haben ihn getroffen. Ich weiss, dass es unnötig ist, unsere Pfeile für so komische Frösche zu brauchen, aber es hat jetzt gerade Fun gemacht. Wow, wie viele sind da gekommen? Sterben! Das sind alles Käki-Viecher. Aber wir können jetzt da wenigstens ein paar EPs über, oder? Das ist ja die Hauptsache. Boah, wir sind schon auf Level 12, wo wir gestartet sind von dieser Reihe. Jetzt sind wir auf Level 3 gewesen, glaub ich. Und da ist noch ein paar Popels. Ein paar Böcke. Schön silbrige Böcke. Ah nein, nicht silbrige, grüne. So ganz, ganz schleimige Böcke. So mega fein, so Mampf. Lad mich gerade ein zum Mampfen, muss ich ja so sagen. Leg. Gell, ich auch off. Offli off. Was ist, wie taufen wir den? Keine Ahnung, wie wir den taufen. Der heisst jetzt Felix. Nein, voll nicht. Falls es da einen Felix hat, der zuschaut, was wahrscheinlich nicht der Fall wird sein, aber falls es da einen hat, das ist nicht irgendwie erniedrigend gemeint gewesen oder so irgendwie ähnlich. Also ich meine, dass du jetzt sollst ein Off sein, das ist natürlich nicht so gemeint gewesen, das ist höchstens ein riesiger Käki gewesen von mir. Wir könnten den Aff natürlich auch... Was ist so ein typischer Affenname? Affi? Nein, voll nicht, das ist ein bisschen zu wenig einfallsreich. Wir sind da ja hochentwickelt und ganz sicher nicht so auf tiefem Niveau wie Affi. Obwohl ich wahrscheinlich in diesem Let's Play schon 100-mal Affi gesagt habe, aber egal. So, Spinni, stirb! Stirb, Kartoffel! Not today, doch. Today. Surely today! Stirb, so stirb, Skelett, so spring dich um! Stirb! Ja, du bist gestorben, jetzt muss ich dich nicht mehr umbringen. So blöd. Und du auch, Spinni. Wenn du jetzt nicht stirbst, dann bring ich dich um. Stirb! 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 Das Rückstoßschwert ist schon easy geil. Aber es wär, Rückstoß ist scheiße gegen Ding, wie heisst's? Gegen normale Skelett, weil die, wenn du die rückstoßest, dann können sie dich viel mehr mit dem Schwert runterballern als normal. Aber gegen die ist es noch easy gut. Und gegen Schweinepriester ist das auch so gut. Oh genau, wir müssen mal ein Höhlenportal machen. Also ein Netherportal, kein Höllenportal. So. Muss man angewöhnen, Nether sagen und nicht Hölle, weil Hölle ist etwas, was nicht ins Minecraft hier passt. Gell, Skelett? Ja, eben, sag ich ja. So, jetzt können wir eigentlich den mal mit unseren coolen Spitzhacken umbringen, gell? Wow, wie schnell dass die Spitzhacke kaputt geht. Unsere Battle Pickaxe. Schon die Hälfte abgebraucht, das ist ja nicht normal. Wir haben da voll die geile Battle Night, aber irgendwie ist es voll nicht herausfordernd, weil es keine Creeper hat und keine Zombies, sondern nur die komischen zwei Rassen, wo nur die Spinnen eigentlich gut sind und der Rest extrem scheiße ist. Gell, Spinni? Ja, ich weiß schon. Du auch, Skelett. Aber wir können uns da trotzdem so geile EPs sammeln. Wow. Stirb! Spinni! Und du als Skelett! Ich wollte eigentlich jetzt aber nicht unser Diamantschwert so derb abnützen, dass es am Schluss nichts mehr hat. Oh, da hat es easy viel Bambu. Was machen wir eigentlich? Wir sind, glaub. Oh, das ist ein neuer Baum! Den muss ich jetzt gerade haben. Juhu, Axt kaputt. Was ist das? Ein Grapefruit Sapling. Was brauchen wir nicht? Wir brauchen die nicht, hä? Doch, die brauchen wir. Ja, du hetzigst du. Etwas müssen wir fortrühren. Oder zwei Sachen. Die Koralle. Ja. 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 Die zwei Weizen also ganz sicher nicht. Die brauchen wir jetzt nicht. Genau. Das ist so goodly. Also very goodly. Oh, das ist ein Grapefruit. Die brauchen wir. Nehmen wir die Koralle da nicht mit. Da hat es ein paar Grapefruits. Hä? Grapefruit. So. Eine Axt machen wir jetzt vorerst keine, weil das ist... Oh, der Bambu hätte ich nicht. Ah, wir haben ja sowieso Bambu dabei. Easy, den können wir da mal ein bisschen mitnehmen. Ah, schon kein Platz mehr, so blöd. Bambu hat es da im Überfluss. Juhu, ein NPC-Dorf, geil. Mit denen können wir ein bisschen handeln. Die NPC-Dörfli sind schon cool. Aber wir haben immer noch keinen fetten Baum gefunden. Ich habe jetzt Bock auf einen fetten Baum, muss ich jetzt ganz ehrlich sagen. Oh, das ist aber easy gross, wenn man auf der Minimap oben schaut, das NPC-Dorf. Da kann doch irgendwo uhr nicht. Nicht, hä? Doch dort. Ikewaka. Ja, Ikewaka, ja. So, wir sehen jetzt im Vergleich aus wie du, weißt du das? Kein Mana, musst mal schauen da. Grüsel, schau jetzt mal mich an, du. Fette. Hallo. Grusige. Ja, okay, ignoriere mich. Huhu, hallo. So, was willst du? Willst du ein Diamantschwert? Schau da. Ah, nicht. Ja, ist klar. Das Diamantschwert willst du nicht, hä? Das ist zu gut für dich. So, jetzt gehen wir dir mal eine Runde ausrauben. Wir sind jetzt da ganz böse. Du, Grüssel? Aber was, du willst kein Diamantschwert? Gut, dein Salat da wollte ich sowieso nicht. Du? Junge? Junge, willst du das Diamantschwert nicht? Oder hat's ein Marlin? Willst du mir eine Fischerrute geben, Grüssel? Manu! Manu, Manu, schau da! Oh, jetzt bist du ins Wasser gefallen. So blöd. Hab ich nicht wollen im Fall. Oh, da hat's 4 Fische. Da hat's 2 Fische. Ich habe eigentlich keinen Bock auf Fisch. Fisch ist doch grusig. Also eigentlich nicht. Aber ich glaube immer noch, die Dorfbewohner da sind anstelle von den Zombies da. Würde ich jetzt mal sagen, weil es hat ja nie 2 Zombies. Es ist nur Marlin und... Das ist ein Scheissdreck. Die Dörfer sind überhaupt nicht ertragreich. Huhu. Du willst mir den so einen Helm geben? Ja, den wollte ich nicht. Ich habe schon genug von denen. Nur Fischhändler. Haben die nichts anderes gern? Haben die keine Herdöpfel? Ich hätte jetzt gern Herdöpfel. Aloha. Sali Grüsel. Bist du nett, hä? Ja, die sind schon nett. Wir können jetzt eigentlich da den Stamm ausrotten. Nein, voll nicht, das machen wir jetzt nicht. Das wäre ein bisschen asozial.